Hallo, in diesem Video zeigen wir Ihnen, wie die FSG-Gebühr berechnet wird und wie diese mit den Nutzungseinheiten zusammenhängt. Aufgrund der Neuerungen ab 01.01.2022 der KÜO wird für Sondereigentümer in den einzelnen Nutzungseinheiten bzw. Wohneinheiten ebenfalls eine FSG-Gebühr, Grundwert je Gebäude einschließlich der ersten Nutzungseinheit, erzeugt. Eine FSG-Gebühr wird immer mindestens einmal für die Liegenschaft selbst hinterlegt. Hat man zusätzlich noch Eigentümer für die Nutzungseinheiten bzw. Wohneinheiten hinterlegt, so wird pro Sondereigentümer eine weitere FSG-Gebühr berechnet. Allgemein lässt sich die FSG-Berechnung über folgenden Haken in der Hausakte aktivieren und deaktivieren. Im Folgenden zeigen wir Ihnen nun verschiedene Beispiele hierzu. Sehen Sie Wohneinheiten ohne Sondereigentümer. Daher erhalten wir in der Gebührentabelle in der Hausakte folgende Aufteilung. Einmal die Gebühr FSG, zusammengefasst in einer Position, einmal für die Liegenschaft selbst und zweimal die Gebühr FSN. Wie man hier sieht, ist eine FSN, Grundwert je weitere Nutzungseinheit, vorhanden, weil kein Sondereigentümer vorhanden ist und in der Nutzungseinheit die FSN-Berechnung eingeschaltet ist. So schaltet man die FSN-Berechnung ein. Im Wohnungsteil auf den Button Gebühr und einen Haken bei FSN-Berechnung setzen. In unserem zweiten Beispiel zeigen wir Ihnen eine Liegenschaft mit nur einem Sondereigentümer in den Wohneinheiten. Es sind zwei Wohneinheiten vorhanden, aber nur in einer Wohneinheit ist ein Sondereigentümer hinterlegt. Daher erhalten wir in der Gebührentabelle in der Hausakte folgende Aufteilung. Zweimal die Gebühr FSG, zusammengefasst in einer Position, einmal für die Liegenschaft selbst und einmal für den Sondereigentümer. Wie man hier sieht, ist keine FSN vorhanden, weil eine Nutzungseinheit in der FSG enthalten ist. In unserem dritten Beispiel zeigen wir Ihnen mehrere Sondereigentümer in den Wohneinheiten in einer Liegenschaft. Es sind 2 von 3 Wohneinheiten vorhanden, die einen Eigentümer eingetragen haben. Hier erhalten wir in der Gebührentabelle in der Hausakte folgende Aufteilung. Dreimal die Gebühr FSG, zusammengefasst in einer Position, einmal für die Liegenschaft selbst und zweimal für die beiden Sondereigentümer. Wie man hier sieht, ist keine FSN vorhanden, weil eine Nutzungseinheit in der FSG enthalten ist. Erhalten Sie trotz hinterlegtem Eigentümer in der Nutzungseinheit keine FSG-Gebühr, kontrollieren Sie bitte, ob in dem Feld Eigentümer auch ein Nachname hinterlegt ist. Falls die Gebühr FSG in der Hausakte berechnet werden sollte, obwohl kein Eigentümer in der Nutzungseinheit eingetragen ist, kontrollieren Sie bitte, ob eine leere Verknüpfung oder eine nicht gewünschte Adresse hinterlegt ist. Diese kann man über den blauen Pfeil über Zuordnung entfernen wieder lösen. Abonnieren Sie unseren Channel und verpassen Sie keine News mehr.